Hey zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute spielen wir etwas Spezielles, und zwar Suicide Survival. Vielleicht habt ihr auch schon davon gehört. Es geht darum, also es hat zwei Teams, Survivors, das sind wir, und Büsch, also das sind Suiciders. Übrigens, Leon ist schon, oder? Ja, genau, hier bin ich auch noch. Und ich nehme auch auf. Genau. Und wie man jetzt bei mir gerade hat gesehen, ist das Spawn-System auch hier nicht wahnsinnig. Oh, shit, weggefetzt. Aber ja, du hast erklärt, um was es geht. Genau, es geht darum, dass die Büsche müssen die sogenannten Survivors in die Luft sprengen und die Survivors müssen das verhindern, indem sie die Büsche mit Büchern bewerfen. Ja, mit Büchern. Genau. Das ganze Spiel basiert auf der Source Engine, wie Portal, Garry's Mod und so weiter. Es ist gratis, man muss einfach auch eben ein Game haben, das auf der Source Engine basiert. Also eben, ja, was gibt's da? Counter-Strike Source, Garry's Mod, Portal 2, Fortress und Ja, genau. Irgendetwas war noch gewesen. Ja, einfach jedes Game, das auf der Source Engine basiert. Es macht noch recht Bock. Also als Busch kannst du so einfach rumsäckeln. Kannst so YOLO rufen, das hat man sicher auch schon gehört. Ja, ich kann ja das schon schnell noch switchen. Ja, sonst switcht du noch einen Schritt. Oh, da kommen jetzt zwei von diesen Buschkollegen. Ganz gemeine. Ja, ah, shit. Die Pfeile wie nichts, das glaubst du? Ja, 13. Ja, also das Game macht unglaublich Bock für zwischendurch. Aber ich denke, länger als eine Viertelstunde, eine halbe Stunde kann man auch nicht gamen. Mit Rechtsklick kann man noch irgendwelches Zeug rufen. Als Busch kannst du so rechts rollen, so behind you. Ah, da kommt schon der Nächste. Ja, und Bam. ich kann ja das Spiel ist ja gratis, Freeware, und dann kann ich sonst einfach in der Beschreibung den Link, der Download-Link von der offiziellen Seite, kann ich sonst reinpacken. Dann kommen die zwei auf mich zu. Wir sind zu zweit noch gegen, wie viel sind wir? Gegen sechs andere. Oh shit. Ja, es ist so ein bisschen wie Garry's Mod, einfach das Game zum Rumderpen. Also ja, hat zwar noch ein bisschen weniger Möglichkeiten, aber ja. Ja. Mal, ja. Hallo! Was? Hinter der davor. Damn. Aber das wird einfach keiner zu uns über switchen, hä? Nein, voll nicht. Ja, du, dann lass mich allein, das ist gut. Der meine Es ich. ist einer rausgegangen. Ja, nein, ich kann zum Abschluss. Ja, das ist so. Ja, es ist einfach. Ja. Ja, Aua. Da ist einer müde. Ja, ich bin die ganze Zeit gemeint. Ja, ich gehe. Hallo. Achtung, zwei! Oh. Oh, ich treffe einfach nicht mehr, sagt. Oh, glaubst du, der ist das Boden gerade neben ihm. Nein, das Da, kannst komm, nicht guck aus. Da ist einer. Wo? Irgendeiner Ich laufe mal. Oh, es ist einer gekommen. Der ist genau vor mir. Achtung, irgendwo ist, glaube ich, hier irgendwo. Ist, ja. Also jetzt ist einmal einer zu uns ins Team. Achtung, ah, man hört Busch recht bewegen, das ist noch praktisch, aber es nützt nicht wahnsinnig. Au. 8 zu 18. Sehr gut. Nein, ich treffe gar nicht mehr, das kann man nicht anschauen. Hey, ja. Mal. Ah, jetzt ist noch einer. Oh. Okay, soll ich jetzt schnell über. Probier nur mal zu switchen, dann kann man. Also Busch sein ist eher lustiger, finde ich. Das sieht man jetzt auch gerade am Team, also Teamverteilung. Es sind eigentlich fast immer mehr Büsche. Ich lasse den Busch. Au! Rechtsklick etwas schnurren und so kann ich jeden sprengen mit Linksklick. Was sonst noch ist, ja, das Jololololo. Das ist wie, wenn man einfach sprintet. Ja. Jetzt warten wir das schon. Ja! Oh, das ist sicher zwei. Au. Also jetzt haben wir das Jololololo nicht gehört. Oh, wo ist der? Ja. Das Warte, ich rufe ein bisschen. Nein, ich habe einen gefunden. Oh, der hat mich gesehen. Ah, fuck. Ja, am Feilen bin ich auch wie nichts. Schön Ecke campen. Oder ist da einer AFK? Warte, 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 Jano. Warte schnell. Dreh dich mal um. Nein. Nein! Ach, jetzt hat man es gut gesehen, wie der weggefetzt bist worden. Das wohne ich genau vor dem anderen. Warte, komm, wir treffen uns noch immer. Nee, für was? Ich kann nudeln. Au. Nein, ich nudle dich. Ja, logisch, das sind der. Ah, jetzt sind der zwar beide tot, oder nicht? Ich lebe noch. Ich kämpfe jetzt eine Runde. Ich bin gar nicht mehr was übrig. Oh. Oh! Ich hab keine Schüsse mehr gehabt. Mal einen, aber den habe ich verschossen. Das ist einer. Shit. Oh ja. Da, das Spawn geht neben dem anderen. Das Game installieren ist eigentlich auch recht einfach. Also man muss zwei, drei Sachen noch machen. Aber es wird dann das schaut ihr am besten gleich auf der offiziellen Seite an. Das ist am einfachsten. Und es geht wirklich recht kurz, auch zum Abladen. Da ist er. Ah, was kommt noch? Komm doch, du, ist ja gleich mit. Jubi! Ja, und jetzt ist, was ist jetzt noch momentan? Momentan ist der Summer Steam Sale Summer Gedöns da. Aber jetzt ist der Montag Ja, und müsst ihr Gas geben. Aber das ist einfach, es ist nicht gesungen fürs Portemonnaie, habe ich gemerkt. Ja, das ist, also ja, aber ich kaufe es ist eigentlich relativ selten noch im Game, aber ich habe jetzt gerade zwei gekauft. Können wir dann vielleicht auch mal ein Video machen. Also ich habe vor, eigentlich für Sniper Ghost Warrior 2 ein Review zu machen. Und gerade abgehauen, hä? Bist du ja noch? Meinst du das schon? Und GTA 4 habe ich mir auch noch gekauft. Ja, dann können wir schon irgendwie so ein, Können wir. so irgendwie so. Derp-Video machen. Ja, genau. Das würde mir auch noch Bock machen. Ja. Könnt ihr schon in die Kommentare schreiben, was euch noch würde Spass machen. Hui! Kann man teabaggen? Ich glaube schon. Ja, es geht. Ja, so Zeug. Das habe ich noch vor, eigentlich, oder haben wir vor, noch zu machen. Ja. Das sehen wir ja alles noch. Hey, over here! Ja, dann würde ich sagen, schließen wir hier ab. Oder Demo, hast du noch etwas zu sagen? Ja, ich wollte dich noch einmal killen. Okay, du bist. Warte, ich seh dich. Ah. Oh. Ich bin im Spawn. Hast ja, kommt mal. Scheiße, Ah, das das bist bist du du gewesen. Ja. Nein, was? Jawohl, jetzt habe ich dich. Okay, mit dem super schönen Kill, den ich dir da angenudelt, sagen wir auf Wiedersehen. Tschüss zusammen. Bis Oh. zum nächsten Mal. Genau. Auf Genau. Wiedersehen.